Hallo ihr Lieben, ein schnuckeliges Moin aus unserem Schnuckel-TV-Studio. Ich heiße euch herzlich willkommen zu unserem heutigen Abendprogramm. Heute haben wir nämlich was ganz Besonderes vorbereitet. Heute geht es nämlich nach draußen an unser Lagerfeuer zum Geschichten erzählen und vielleicht könnt ihr euch das auch gemütlich machen zu Hause. Vielleicht genauso wie ich, mit ein paar Chips, einer gemütlichen Decke und dann können wir ganz gemütlich in den Abend starten. Folgt mir. Also macht es euch wirklich ganz gemütlich, denn das machen wir auch. Ja, ich sehe schon, die sitzen alle schon ganz gemütlich am Feuer. Ich guck mal, wie es hier so aussieht. Hallo, na Julian? Na, ich habe schon auf dich gewartet. Oh. Das sieht sehr gemütlich aus bei dir. Ja, total. Aber psst, da hinten kommt schon der Geschichtenerzähler. Hallo zusammen. Ich freue mich hier im Zeltlager Norderney zu sein, auf der wunderschönen Insel Norderney. Ich freue mich, dass ihr hier seid und ihr alle zu Hause an den Bildschirmen. Ich habe uns zwei schöne Geschichten mitgebracht. Seid ihr bereit? Seid ihr bereit? Ja! Vor langer Zeit lebte ein großer Leuchtturm auf einer Nordseeinsel. Seine Aufgabe war es, den Seeleuten in der Nacht den Weg zu weisen, damit sie ihre Schiffe auch im Dunkeln sicher in den Hafen steuern konnten, ohne am Ufer zu stranden oder an einem Felsen zu zerschellen. Jeden Abend, wenn die Menschen von der Arbeit kamen und die Sonne langsam hinter dem Horizont verschwand, sagte der große Leuchtturm seiner Familie Lebewohl und verrichtete dann seine Arbeit. Das tat er sehr gut. Noch nie war ein Schiff gesunken. Sein helles Licht war auf der ganzen Insel zu sehen und bis weit hinaus auf das Meer. Immer, wenn er seiner Aufgabe nachging, saß sein kleiner Sohn am Fenster und sah ihm dabei zu. Ich möchte auch einmal auf einer Insel stehen und den Schiffen den Weg weisen, schwärmte er. Seine Mutter lächelte ihn dann zu und brachte ihn zu Bett. Morgens, wenn die Sonne ihre ersten hellen Strahlen über die Erde schickte, war die Arbeit des Leuchtturms getan und er kam zurück nach Hause. Der kleine Leuchtturm wartete dann schon, um, wie jeden Tag zu sagen, dass er auch irgendwann einmal den Schiffen den Weg weisen wollte. Aber der Vater, der lachte dann nur und sagte, dass nur ein richtig großer Leuchtturm diese wichtige Aufgabe übernehmen könnte. Sein kleiner Sohn aber, der wäre dazu viel zu klein. Das machte den kleinen Leuchtturm natürlich sehr traurig, denn er sah seinem Vater nur zu gern beim Leuchten zu. Trotzdem blieb es immer sein größter Traum, dies auch eines Tages machen zu können. Nach einigen Jahren war der kleine Leuchtturm alt genug, um in die weite Welt hinauszuziehen. Er wollte sich eine eigene Insel suchen, auf der er leuchten und den Schiffen den Weg weisen konnte. Doch mit der Größe, das war nichts geworden. Er war so klein geblieben, wie er früher auch schon war. Trotzdem brannte in ihm sein Wunsch weiter. Also erzählte er seinen Eltern davon, packte seine Sachen und verabschiedete sich. Schon bald traf er auf die erste Insel. Doch zu seinem Bedauern stand dort bereits ein Leuchtturm. Der war viel größer und prächtiger als er. Also zog er weiter. Das Gleiche passierte ihm allerdings bei jeder weiteren Insel. Nach einer recht langen Suche wollte er schon aufgeben und nach Hause zurückkehren.
Doch dann kam er in einen sehr kleinen Teil der Nordsee. Und dort fand er tatsächlich eine Insel, die noch keinen Leuchtturm hatte. Das lag vor allem daran, dass sie selber sehr klein war. Zu klein für einen normalen Leuchtturm. Die beiden freuten sich so sehr, sich getroffen zu haben und freundeten sich schnell an. Seitdem leuchtet ein großes, helles Licht über dem Meer. Und jede Nacht weist der kleine Leuchtturm den ganz kleinen Schiffen den Weg, die im Dunkeln und die kleine Insel herumfahren. Eine zweite Geschichte habe ich euch noch mitgebracht. Eines Tages starb der Graf. Der Diener, der dem Grafen jahrelang treu gedient hatte, jedoch nicht sehr viel Lohn dafür bekam, dachte sich nun, der Graf braucht sein Silberbein nicht mehr. Aber mir kann es noch nützen und für die jahrelangen Dienste wäre es ein gerechter Lohn. Also tauschte er kurzerhand sein Holzbein gegen das Silberbein aus. Als es Nacht wurde, verschloss der Diener wie immer alle Fenster und Türen des Schlosses. Etwas unheimlich war ihm schon zumute. Niemand weit und breit, nur das Rauschen des Waldes, das Knistern des Kaminfeuers und hin und wieder das Heulen eines Wolfes in der Ferne. Der Diener legte sich ins Bett und schlief alsbald ein. Um Mitternacht schreckte der Diener plötzlich auf. Hatte er da nicht etwas gehört? Ja, er hatte etwas gehört, ganz deutlich. Erst ein leises und dann immer ein hörbares Tock, Tock, Tock. Dieses Geräusch kam näher und näher und näher. Dem Diener wurde ganz anders. Wer mag da draußen sein? Er hatte doch alles verschlossen, oder doch nicht? O je, jetzt hörte er eine Stimme. Wo ist mein Silberbein? Wo ist mein Silberbein? Es war die Stimme des verstorbenen Grafes. Eigentlich sollte der ja in seiner Gruft im Schlosskeller liegen. Dem Diener wurde ganz anders. Doch so schnell wie der Spuk begonnen hatte, so schnell war er auch wieder vorüber. Gleich am nächsten Tag, nach einer sehr unruhigen Nacht und schaurigen Träumen, permanent verfolgt vom alten Grafen, machte sich der Diener daran, alle Schlösser zu erneuern und alles zu sichern. Besonders sorgfältig wurden die Türen zu Gruft und Keller abgeschlossen und verriegelt. Mit einem etwas unwohlen Gefühl legte sich der Diener abends wieder in seine Kammer unters Dach ins Bett. Und es geschah wieder. Genau um Mitternacht hörte er dieses Tock, Tock, Tock-Geräusch. Er wurde davon geweckt. Die Schritte kamen näher und näher und näher. Und sie blieben genau vor seiner Kammer stehen. Schweißgebadet lag der Diener in seinem Bett. Jetzt bewegte sich die Türklinke ganz langsam nach unten. Ganz deutlich hörte er die vertraute Stimme des Grafen. Wo ist mein Silberbein? Wo ist mein Silberbein? Der Diener bekam fast einen Herzstillstand. Die Decke übers Gesicht gezogen, rührte er sich nicht. Plötzlich fiel die Tür ins Schloss und der Spuk war wieder zu Ende. Erleichtert atmete der Diener auf. Am nächsten Morgen wurden die Vorkehrungen noch verbessert. Nun brachte der Diener gleich 2 zusätzliche Schlösser an seine Türe an und schob eine alte Diele unter den Türgriff. Trotzdem, um Mitternacht wieder genau dasselbe Spiel. Es hörte das Tockern. Es näherte sich. Tock, tock, tock.
Die Schritte kamen näher und sie blieben vor der Kammer stehen. Trotz Schlösser und Diele öffnete sich die Türe. Schweißgebadet lag der Diener wieder im Bett, noch weiter unter die Decke verkrochen. Wo ist mein Silberbein? Wo ist mein Silberbein? Hörte er den alten Grafen sagen und dabei immer näher kommen. Nun musste er ganz dicht an seinem Bett stehen. Der Diener hielt den Atem an. Wieder mit tiefer Stimme hörte er: Wo ist mein Silberbein? Wo ist mein Silberbein? Da ist mein Silberbein! Von dieser schaurigen Geschichte muss ich mich jetzt erst ein wenig erholen. Und jetzt kommt der Jörg und der spielt für euch und für euch da draußen jetzt ein schönes Lied. Ein bisschen schaurig darf es ja auch werden. Ich erzähle euch eine Geschichte von Kaspar Hauser. Sie sagten, er käme von Nürnberg her und er spräche kein Wort. Die Marktplatz standen sie um ihn her und begafften ihn dort. Die einen raunten, er ist ein Tier, die anderen fragten, was will er hier? Und dass er sich zum Teufel schert, so jagt ihn noch fort. So jagt ihn noch fort. Mein Vater, der in unserem Orte der Schulmeister war, trat vor ihn hin, trotz böser Worte, rings aus der Schar. Er sprach zu ihm ganz ruhig, und der Stumme öffnete seinen Mund und stammelte die Worte: Heiße Kaspar. Mein Vater brachte ihn ins Haus, heiße Kaspar. Meine Mutter wusch ihm die Kleider aus und schnitt ihm das Haar. Sprechen lehrte mein Vater ihm, lesen, schreiben, und es schien, was man ihm lehrte, sog er auf, wie gierig er war. Wie gierig er war. Zur Schule gehörte zu jener Zeit auch das Ittinger Feld. Kaspar und ich, wir pflückten zu zweit, bald war alles bestellt. Wir hegten und pflegten jeden Keim, brachten im Herbst die Ernte ein, von deren Leuten vermaledeit, von deren Hunde verbellt, von deren Hunden verbellt. Der Schnee lag frisch, es war Januar, es war Januar. Mein Vater rief uns, kommt zu Tisch, ja, das Essen ist gar. Mein Vater fragte, Appetit, ich wartete auf Kaspars Schritt. Mein Vater fragte mürrisch, wo bleibt Kaspar? Wo bleibt Kaspar?
Wir suchten und wir fanden ihn auf den Pfad bei dem Feld. Der Neuschnee wehte über ihn, sein Gesicht war entstellt. Die Augen angstvoll aufgerissen, das Hemd war blutig und zerrissen. Erstochen hatten sie ihn dort am Ittinger Feld. Dort am Ittinger Feld. Der Polizeirat aus der Stadt füllt ein Formular. Gott nehm ihn auf in seine Gnad, sprach der Herr Vikar. Das Ittinger Feld liegt lang schon brach, nur manchmal bellen mir die Hunde noch nach. Dann streu ich ein paar Blumen auf das Feld für Kaspar. Für Kaspar. So, damit es nicht ganz so gruselig weitergeht, singen wir einen zusammen, ja? Fürs nächste Lied kräftige Unterstützung. Ich fahr so gerne LKW, bei Tag und auch bei Nacht. Da gab mir mein Boss diese seltsame Fracht. In Deutschland fuhr ich Heizöl und manchmal auch Beton. Dann sollte ich ins Ausland fahren, das hab ich nun davon. Ja, mein Bruder ist Beamter, der hat's gut. Und ich fahre 120 Schweine nach Beirut. Alle, ich fahre 120 Schweine nach Beirut. Es ist schon toll, was man für Kohle alles tut. Bis nachts fahr ich bei Kälte und am Tag fahr ich bei Glut. Ja, ich fahr 120 Schweine nach Beirut. Am Rastplatz stand eine Tramperin, ja, die wollte nach Madrid. Und weil das auf der Strecke lag, nahm ich sie eben mit. Wenn sie jetzt bloß den Mist nicht riecht, das hab ich mir gedacht. Doch sie hält sich die Nase zu und fragt, hast du das oft? Musst du mal eben raus, ist dir nicht gut? Ich sage nein, ich fahr nur Schweine nach Beirut. Ich fahre 120 Schweine nach Beirut. Es ist schon toll, was man für Kohle alles tut. Bis nachts fahr ich bei Kälte und am Tag fahr ich bei Glut. Ja, ich fahr 120 Schweine nach Beirut. Nach 88 Stunden, da kam ich endlich an und fahre auf dem Schlachthof gleich an die Rampe ran. Die machen meinen Laster auf und fangen an zu schreien. Du solltest bringen Schafe, wir hier nix essen Schwein. Ich sitze da und weine fast vor Glück. Jetzt fahr ich 120 Schweine auch zurück. Ja, danke schön. Viel Spaß noch. Hallo! Hallo! Ich bin der Papagei Krecht. Ihr glaubt, Papageien können nicht böse sein? Ich weiß es besser, denn ich bin ein Papagei. Seit vielen Jahren fahre ich schon bei dem Piratenkapitän Turk. Und Turk ist böse. Turk ist sehr böse. Ich muss immer auf seiner Schulter sitzen und Krecht rufen. Und wenn der Piratenkapitän Turk ganz böse ist, ganz böse, dann muss ich noch mit den Flügeln schlagen. Krechts und mit dem Schnabel schnattern. Kapitän Turk
ist berüchtigt. Er hat 2 Augenklappen und 2 Holzbeine. Ich muss den ganzen Tag auf seiner Schulter sitzen. Das ist nicht schwer, aber anstrengend. Und wenn ich ganz böse bin, dann haben die Leute nicht nur vor Tork Angst, sondern auch vor mir. Und heute Morgen, da habe ich mir überlegt, ich habe dazu keine Lust mehr. Ich möchte nicht mehr Piratenpapagei von Tork sein. Ich möchte einfach mal was anderes machen. Und so bin ich auf den Mast geflogen und habe mir von oben noch einmal alles angeguckt. Die Piratenflagge, die weißen Segel und die Gold- und Silberschätze. Und dann habe ich mir ein paar Kekse eingepackt in meinen Magen. Und dann bin ich losgeflogen, ganz mutig, auf das Meer hinaus. Nach einer Stunde sah ich am Horizont ein Schiff. Ich bin auf den Mast geflogen. Und dann habe ich nach unten geschaut. Unten waren nur Frauen. Sie schrubbten das Deck. Und ich habe gedacht, hier gefällt es mir. Hier kann ich wohl bleiben. Auch der Kapitän war eine Frau. Und so flog ich auf ihre Schulter. Und sie sagte zu mir, hallo, wo kommst du denn her? Und ich flatterte mit meinem Gefieder. Und sie ging nach unten und dort waren noch mehr Frauen. Sie waren alle an Nähmaschinen und nähten Kleider. Los, seht zu, Frauen, jetzt! Unsere Kleider müssen fertig werden. Wir legen gleich an. Und dann müssen wir unsere Kleider verkaufen, damit wir viel Geld und Gold kriegen. Und seht mal, was ich hier gefangen habe. Einen schönen Papagei. Den können wir rupfen und dann tun wir die Federn auf die Kleider und dann können wir noch mehr Geld bekommen und Gold. Wie, du hast mich gefangen? Das ist ja nicht wahr. Ich lasse mich doch nicht rupfen. Und ruckzuck bin ich von unten raus und wieder auf das Meer geflogen. Da wollte ich nicht bleiben. So flog ich ziemlich lange über das Meer und auf einmal hörte ich Musik. Musik und ich sah ein Schiff und ich flog wieder zum Mast. Ich schaute nach unten. Dort spielte ein ganzes Orchester Musik mit verschiedenen Instrumenten. Und da unten stand einer, der hatte ein Stöckchen in der Hand. Das musste der Kapitän sein. Ich flog auf sein Stöckchen. Und auf einmal hörte das ganze Orchester auf zu spielen. Was willst du hier? Du störst unsere Probe. Und dann sagte der Flötenspieler, soll der Papagei nicht singen in unserem Orchester? Ja, sagte der Kapitän, das ist eine gute Idee. Das Orchester fing wieder an zu spielen und ich fing an zu krächzen. Ah, krächz, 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 krächz. Nein, aufhören, aufhören, wahnsinnig unverschämt. Nein, das geht nicht, sagte der Kapitän. Ich sag, was? Mein Gezwitscher ist unverschämt, ist nicht schön. Nein, hier werde ich nicht bleiben. Und ich flog von dem Stöckchen weg, wieder hinaus auf das Meer. Und dann, in einer strahlenden Sonne, entdeckte ich ein neues Schiff. Hier flog ich auf das Vorderdeck. Und dort saß ein Mann in einem weißen Anzug. Das musste der Kapitän sein. Er saß dort, trank Tee und aß Kekse. Na, Papagei, möchtest du auch Kekse essen? Ja, dachte ich mir. Ich hatte seit dem Frühstück noch nichts wieder gehabt.
und er gab mir Kekse. Und auf einmal packte mich jemand und steckte mich in einen Käfig und machte den Riegel zu. Und der Kapitän sagt, füttert den Papagei und mästet ihn. Und heute Abend möchte ich ihn gegrillt. Ich bin ein Papagei. Ich bin doch kein Hühnchen. Und dann hörte ich auf einmal eine mir bekannte Stimme. Schiff entern, alle rüber, Schiff entern. Das war die Stimme von Kapitän Tork. Die Stimme von Kapitän Tork und seine ganze Mannschaft stürmte das Schiff und enterte und sammelte alle Schätze zusammen und sagte, hey, wer bist du denn? Du bist ja ein Papagei. Das trifft sich gut. Meiner ist heute Morgen mir weggeflogen. Und er öffnete den Käfig. Und ich war erfreut. Ich flog auf seine Schulter und ich krächzte und krächzte. Und er sagte, ach, was ist das für ein herzhafter Papagei? Und ich sagte, ach, was ist das für ein herzhafter Herrscher? Hier bleibe ich. Ich war wieder zu Hause. Ah, Krächz, Krächz, ah, Krächz, Krächz. Ja, hallo, da bin ich nochmal. Ich habe euch zum Schluss nochmal was Schönes mitgebracht, was auch mit Ostfriesland zu tun hat und mit unserer Heimatsprache. Ich will ja noch ein paar plattdeutschen Witzen vertellen. Ich hoffe, die können das verstehen und kriegen das mit. Die sind auch nicht so lang und ich hoffe, die können darüber lagen. Wir fangen mal mit der ersten an. Der heißt einfach Durm Tüch. Und ich habe ja mitkriegen, vernahmst was ja auch so ein bunten Vögel hier war. Das war ja ein Papagei. Und du hast nun einen, der geht noch Zoll hin und der hat den Papagei mit. Und dann sagt der von Toll, ja, für den Papagei, da müssen sie bezahlen. So, bezahlen muss ich dafür. Ja, sagt der Beamte, wenn der Papagei nun tot was und utstoppt, dann müssen sie doch nichts für bezahlen. Hey, denkt einen Moment over nach und dann sagt der Papagei, mach bloß kein Durm Tüch. Wat hem wie auch ein Plitschen Dochte, wa? Wat ist de auch schlau? Sagt de Maude, tegen Gewicht, als sie mit Tüchnis nach Hus hinkommen deit. Da sagt der Vater, ja, dat hätt sie ja auch von mir. Ja, ich weiß, ich hab mein Gehirn ja noch. Da bemöten sich zwei Hunde. Da sagt der ein, wow, wow. Und der andere antwortet mit Kikeriki. Da kickt der ein Hund der andere an. Da sagt der Hund, ja, ich kann auch Fremdsprachen. Hast du verstanden? Ja. Wir sind nun auf Fischmarkt. Und auf Fischmarkt ist ein, der verkauft dort Vögels. Und er sagt die tegen ein Kuhn, der dort Vögel kaufen will, mein Vögel, die können auch Plattdeutsch. Ach, hol doch op, das kann doch ein nicht angehen. Ja, pass man op, ich wies sie dat ein. Da fragt ein von seinen Vögels, na, wat wollt du denn rauchen? Zigar of Piep?
Und dann antwortet der Vogel, piep. So, und die Leerts, die kun vielleicht wel in Aug gewesen. Nee, in Aug geht gar nicht. Die haben gar keinen Bahnhof. Wir müssen nach Emmen. Ja. Auf Bahnhof. Ah, da geht noch wieder. Da steigt ein Zug und die Schaffner, die löppt durch den Zug und die macht all die Dören von der Abteilsdicht. Und dann kommt der Wagen 63 an und will da auch die Tür dicht machen. Und die Tür, die springt immer wieder open. Hij macht die dicht und die springt wieder open. Hij macht die dicht, die springt wieder open. Und Herr Jesus, wo kann das angehen? Dann kickt hij da in das Abteil und dann sitzt da ein Bauer in und der sagt gegen ihm, weißt was, solange ich mit dumm die Tisch hab, kriegst du die Tür nicht dicht. Ja, lieve Kinder, ich hoffe, die haben die Witzen so weit verstanden. Was ein mooie Abend, die geht nun zu Ehren. Aber eine Ankündigung habe ich noch. Und damit ihr das auf jeden Fall verstehen, mag ich das auf Hochdeutsch. Morgen Abend, 20:15 Uhr auf Schnurkel TV, Online-Disco. So, und dann können die Führer nun aufmachen, teilt dicht, können in Bett gehen und lecker Schlopsche für jou Aal.